Ey Jenny, ich muss dir was zeigen, das ist jetzt mega lustig. Ich meinte auch letztens zu dir, seitdem die hier umgebaut haben im Edeka, finde ich überhaupt nichts mehr. Guck mal, was die jetzt hier, ich glaube, ich bin nicht der Einzige. Guck mal, was die jetzt hier hingestellt haben. Damit die Kunden wissen, wohin, wenn sie Käse suchen. Wie geil ist das denn?